Hallo zusammen, schön, dass ihr da seid. Ich hoffe, euch geht's allen gut und ich hoffe, ihr habt ein bisschen Lust zum Nähen mitgebracht. Denn heute geht es auf unserem Kanal für Patchwork Quilten und kleine Nähprojekte um diese Ostereierbecher mit Hasenohren. Mit schlabbernden Hasenohren, mit feststehenden Hasenohren, mit abgeknickten Hasenohren zum Behalten, zum Verschenken und zum Ostertisch dekorieren. Herzlich willkommen bei Needle Ancient. Mein Name ist Elke, wir legen los. Für unsere Eierbecher brauchen wir Stoffreste in den Größen 5 cm x 17 cm. Davon brauchen wir 2 Stück. Wir brauchen eine Füllung wie Soft and Stable, sehr fest. 3 cm x 14 cm. Für unsere Ohren brauchen wir 2 Stoffstücke innen und 2 Stoffstücke außen und zweimal die Füllung. Und wir brauchen für unsere Ohren die richtigen Schnittmuster. Das Schnittmuster für die Eierbecher könnt ihr selber erstellen oder wenn ihr mögt, könnt ihr das gerne im Etsy-Shop herunterladen. Zunächst einmal, wenn ihr das selbst erstellen wollt, braucht ihr eine Linie von 8 cm. Am unteren Punkt braucht ihr einen Strich 1 cm zu jeder Linie. Von dem oberen Punkt aus setzen wir eine Untertasse an, am oberen Punkt und an der 1 cm Linie und wir ziehen die Linie. Das gleiche wiederholen wir auf der zweiten Seite. Um unser Ohr herum geben wir eine Nahtzugabe von 1 cm. An den unteren Seiten ziehen wir unser Schnittmuster gerade weiter und geben noch etwa 1 cm dazu. Wir schneiden unser Schnittmuster einmal mit Nahtzugabe und einmal ohne Nahtzugabe zu und erhalten unsere Ohren und unsere Füllung. Und damit fangen wir an. Das nehmen wir einmal mit zur Nähmaschine. Unsere Maschine ist fürs Nähen eingestellt. Wir haben ein Standardfüßchen eingestellt und eine 80er Universalnadel gewählt. Die Farben habe ich schon passend zu den Farben für meine Eierbecher gewählt. Welche Stoffe das sind, das erfahrt ihr alles unter dem Video. Ich verlinke euch das. Wir beginnen mit dem Stoff für die Ohrinnenseite. Die linke Seite schaut nach oben. Die Füllung, welche Füllung ihr da auch immer wählt, es funktioniert ganz gut mit jeder Füllung, legen wir auf die linke Seite. Das Ganze schieben wir unter die Maschine und unser Füßchen setzen wir auf unsere Füllung, sodass die Außenkante unseres Füßchens mit der Außenkante unserer Füllung abschließt. Ich wähle einen groben Stich, eine Nummer 3 und nähe einmal die Füllung auf mein inneres Ohr. Und so schaut das aus. Wir nehmen das zweite Stoffstück für das Ohr, legen die rechten Seiten zueinander. Ich stelle Stichweite 2 ein und wir steppen einmal an der Außenkante unserer Füllung entlang. Achtet darauf, dass ihr hier unten nicht schräg ansetzt, dass ihr euch hier diese Öffnung zunäht, sondern näht das untere Stück gerade und folgt dann der Füllung. Wir setzen gerade an, vernähen den Faden und folgen nun der Außenkante unserer Füllung. Wir schneiden die Nahtzugabe zurück, achten darauf, dass wir dicht bis zur Spitze kommen und wir kürzen die Seiten ein wenig ein. So schaut das aus und wir wenden das Ganze. Ich habe hier eine Wendehilfe, die ich ganz sinnvoll finde. Ich verlinke euch die unter dem Video. Ihr wählt jede Hilfe, die für euch da Sinn ergibt. Und wir richten einmal unser Ohr. So schaut unser erstes Ohr aus. Wir fertigen noch ein zweites Ohr an. Wir nehmen unsere 2 vorbereiteten Streifen und markieren auf einem Streifen die Seitenpunkte von unserer Füllung. Das sind die Punkte, an denen wir nun unsere Ohren anlegen möchten. Unsere Ohren schauen ein Stück über unser Stoffstück hinaus, damit wir sicher sind, dass wir sie gut festgenäht haben. Und wir legen die Außenkante unseres Ohrs an unserer markierten Linie an. Unser Ohr wandert leicht zur
Mitte unseres Stoffstreifens. Leicht, nicht so extrem, dann stehen die Ohren sehr nach außen ab und legen wir sie nach außen, dann schieben sich die beiden Ohren später übereinander. Wir legen sie leicht zur Mitte hin und stecken sie fest. Und wir legen unser Ohr an. Die Ohren müssen nicht immer genau gleich liegen. Da darf ruhig ein Ohr ein bisschen mehr schlappen als das andere Ohr. Das ist völlig in Ordnung. So schaut das Ganze aus. Wir nehmen das zweite Stoffstück und legen das mit der rechten Seite auf unseren Streifen. Wir richten unseren Streifen ganz genau geradeaus, schieben ihn unter unsere Nähmaschine und nähen ihn füßchenbreit fest. Meine Stichlänge habe ich auf 2 gewählt. Wir vernähen und wir nähen das Ganze einmal fest. Wenn euch das Video gefällt, würde ich mich sehr über einen Daumen nach oben freuen. Und wenn ihr gerne mehr Nähideen von Needle Engine haben möchtet, dann abonniert bitte den Kanal und ich freue mich sehr, wenn ihr dazu kommt. Wir entfernen einmal die beiden Nadeln aus den Ohren und so schaut das Ganze nun aus. Als nächstes möchten wir die obere Naht schließen und damit wir unsere Ohren hier nicht festnähen, klappen wir einmal beide Stoffstreifen auseinander. Wir nehmen das erste Ohr, schlagen das zur Mitte und schlagen das noch ein zweites Mal um. Das zweite Ohr schlagen wir zur Mitte und schlagen das ebenfalls um. Wir schlagen unseren Außenstoff einmal darüber und wir stecken unsere beiden Ohren einmal fest. Damit wir für unser Füßchen Platz genug haben und das vernünftig zunähen können, stellen wir die Nadel an unserem Füßchen zum Stoff. Wir richten beide Stoffkanten aus, legen unser Füßchen bis zur inneren Kante des Füßchens an und wir nähen. Und das ist unser Ergebnis. Wenn sich das hier ein bisschen verschiebt, das ist völlig in Ordnung. Wir entfernen die Nadeln. Bevor wir das wenden, möchten wir unsere überstehenden Öhrchen noch zurückschneiden. Und wenn wir hier jetzt so ein bisschen ziehen, dann schaut schon unser zweites Ohr hervor. So schaut das Ganze aus. Wir schieben unsere Füllung in unseren Stoffstreifen. Wir achten darauf, dass wir unsere Füllung genau so weit einziehen, dass die äußeren Kanten unserer Füllung mit den Außenseiten unserer Ohren abschließen. Wenn wir das haben, schieben wir unsere Stoffenden einmal nach innen in unseren Streifen hinein. Hier geht es jetzt mit Nadel und Faden weiter. Wir bringen unsere beiden Stoffseiten zueinander, die offenen Kanten schauen uns an und wir nähen von Hand einmal die Innenseiten zu. Wir schlagen die Außenkanten zueinander und nähen die Außenkanten mit einem Matratzenstich zu. Und so schaut das Ganze schon mal aus. Wenn wir mögen, können wir unseren Ohren noch ein Schlappohr verpassen. Dafür klappen wir ein Ohr zur Seite, drehen das einmal um und nähen das hier mit ein paar Stichen fest. Und yay, geschafft! Unsere Ostereier-Eierbecher sind fertig geworden. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen und wenn ihr weitere Ideen sucht zum Thema Tischdeko für Ostern, dann schaut doch mal bei diesem Video rein. Ich finde, das Ganze kombiniert sich hier ganz wunderbar, sieht zusammen dekoriert ganz schön aus und das werde ich hier jetzt noch fertig machen für den Anfang, den ihr eben vom Video gesehen habt. Ich wünsche euch eine wunderbare Woche, bleibt gesund und glücklich und denkt daran, was immer auch passiert, einfach weiternähen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!